Come on baby, light my fire. Ah, hallo, ihr seid's wieder. Servus miteinander. Hallo liebe Kinderoutdoorer. Heute beschäftigen wir uns mit etwas ganz Wichtigem. Etwas, was zu jedem Kinderoutdoor-Abenteurer zugehört. Feuer macht. Wie man sich eine Feuerstelle selber baut, welche Arten von Feuern das gibt, wo die Vorteile und die Nachteile von den einzelnen Feuerstellen liegen. Wir zeigen es euch. Bleibt dran und ihr lernt garantiert was. Bis gleich! Zuerst säubert ihr die Feuerstelle von allem Brennbaren, was hier rumliegt. Es soll schließlich nur im Feuer brennen, nicht der ganze Wald. Mit Steinen bildet ihr einen Steinkreis. In dessen Mitte brennt dann das Feuer. Als Faustregel gilt, je größer das Feuer, umso dicker müssen die Steine außenrum sein. Die Steine verhindern ein Übergreifen vom Feuer auf andere Sachen, die brennen können. Ein absoluter Klassiker unter den Lagerfeuern ist das sogenannte Pyramidenfeuer. Wir fangen in der Mitte an, mit einem kleinen Häufchen aus Zunder und trockener Rinde ein Feuer langsam hochkommen zu lassen, baut dann aus 3 Ästen ein Dreibein und tut seitlich davon das restliche Feuerholz anschlichten. Der Vorteil ist an dem Ganzen, durch diesen Kamineffekt habt ihr sehr schnell eine große Hitze. Der Nachteil ist, dass das Ganze sehr kippelig ist. Das heißt, es können einmal Äste nach außen wegfallen oder das ganze Feuer nach außen wegkippen, so wie hier. Weniger gut. Aber wir haben noch andere Feuer. Wenn ihr keine Steine zur Verfügung habt, aber eine Schaufel, dann grabt ein Loch und macht ein sogenanntes Grubenfeuer oder auch Polynesierfeuer genannt. Ihr schichtet in diese Grube eure Hölzer hinein und zündet es dann von unten her an. Das Polynesier- oder Grubenfeuer hat ein paar riesige Vorteile. Es ist sehr sparsam, es ist wetterfest und es reguliert sich selbst, weil die Zweige nach unten nachrutschen in die Glut. Und so, liebe Kinderoutdoorer, sollte euer fertiges Gruben- oder Polynesierfeuer dann ausschauen. Eine ganz tolle Sache. So, jetzt kommen wir zum sogenannten Jägerfeuer. Ihr braucht dazu 2 grüne dicke Zweige. Dazwischen kommt das Feuer rein und die beiden dicken Äste, die dienen gleichzeitig als Auflage für euer Kochgeschirr. Das Ganze geht natürlich auch mit Steinen, beziehungsweise ihr könnt es auch mit der Felsspalte machen, indem ihr das Jägerfeuer entzündet. Der Vorteil von dem Jägerfeuer ist der, ihr dreht die beiden Äste in die Windrichtung. Dann pfeift hier der Wind rein und entfacht das Feuer und hält es immer schön am Laufen. Sehr zu empfehlen, sehr einfach und sehr schnell. Was wir gerade für euch vorbereiten, ist ein sogenanntes Pagodenfeuer. Das hat den Vorteil, dass die abbrennenden Äste nach innen reinfallen in die Glut und nicht nach außen. Ein weiterer Vorteil vom Pagodenfeuer ist der, dass ihr auch hier den Kamineffekt ideal ausnutzen könnt. Hier pfeift im Endeffekt die Luft rein, steigt nach oben und entzündet die Holzgase sehr, sehr effektiv. Eine Feuerart, die sich seit Tausenden von Jahren bewährt hat. Was ihr jetzt seht, ist das sogenannte Sternfeuer. Sternförmig wird hier das Feuerholz angeordnet und es brennt von innen nach außen. Wenn das Feuerholz abgebrannt ist, müsst ihr es einfach nur immer wieder nach innen nachschieben. Es lässt sich sehr, sehr gut regulieren und ist recht sparsam. Ja, liebe Kinderoutdoorer, wir kommen jetzt langsam zum Ende von unserem kleinen Feuerexkurs. Wichtig ist, geht raus, probiert es mit den Kindern, ein Feuer zu machen. Wie hier zum Beispiel dieses Sternfeuer ist ideal zum Kochen. Rezepte dazu findet ihr auch auf kinderoutdoor.de. Ihr wisst selber von ganz exotischen, ausgefallenen Gerichten wie diese orientalischen Kürbisse erst, bis zu ganz simplen Sachen haben wir alles, was ihr am Lagerfeuer kochen könnt, natürlich auch zu Hause online stehen. Deswegen weniger vom Computer rumsitzen, rausgehen mit den Kindern. Was mir noch ganz wichtig ist, bevor ihr ein Feuer macht, ist es wirklich wichtig, mal den gesunden Menschenverstand einzuschalten. Erst einmal die Feuerstelle säubern, dass nichts ist, wo das Feuer übergreifen kann. Nicht in den Wald gehen, da Feuer machen. Ihr wisst selber, der Funkenflug, der kann alles entzünden. Ansonsten schafft ihr es in die 20 Uhr Nachrichten, weil ihr wahrscheinlich einen großen Waldbrand ausgelöst habt und das wollen wir auch nicht. Also viel Spaß beim Feuer machen. Ich freue mich, von euch zu hören und bis zum nächsten Mal. Tschüss, Servus!